Dann musst du nicht mit der Deo-Flasche reinschmeißen, eine leere, Alter. Steffen, der ist doch da eins, oder? Was? Ja. Verschirmen wir's. Nein, machen wir nicht. Komm, verschirmen wir's halt. Es gibt dann Bums. Ja, auf, jetzt warten. Jetzt werden wir später machen wir später. Robin, bring mal Bierkasten bitte. Ich danke. Bring mal einen Bierkasten. Als ob das noch was bringen würde. Ihr seid so blöd, Alter, wenn ihr jetzt Deo drauf haut, kommen die Mucken noch mehr. Meine Freunde. So ein Feierladen kann er geschürt hier, glaube ich. Wie war das mit den Sektenleuten, wo wir da waren? Aber das heiß, Alter. Aber der ganze Ring, Alter. Das ist unser bestes Feuermann. Oh, scheiße, ich geh mal ein bisschen hinter. Oh. Leck mir. Ach, guck mal, kann ich Schnuck mehr machen. Jetzt brauchen wir nur ein Pullover mit der weißen Mütze. Gebt immer schnell mal die schau mal an, der Baum brennt gleich, wenn der Wind kommt. Oh, wie findest du unser Feuerbeter? Ey, wenn da jetzt nicht die Feuerwehr kommt, was ja auch nicht. Ach, wow. Oh! Ey, das ist doch scheiße, wenn es zusammenklappt, da ist nicht so ein kleiner Auto. Ja, alles rüber. Ah, wow. Ey, das ist ja mal ein Sektenfeuer, ne? Ah, Ich wollte den Mike müssen wir leider. Peter hat sich freiwillig gemeldet, hab ich gehört. Ey, wenn das umkippt, hast du verloren. Ich werd mal Kisten zusammenschmelzen soll in der Masche. Das Wasser läuft aus. Wenn sie auf die Hütten noch wieder fliegen, ne? Ey, ich hab bloß Angst, dass der Baum dann was abkriegt, wenn das Ding umkippt. Oder der Wind kommt. Ey, wenn da jetzt keiner kommt und wir keinen. Oh, jetzt klappt es zusammen. Oh! Das ist nicht so schlimm, das ist nicht schlimm. Das ist ruhig optimal, solange die Reichsplatz nicht kommt. Ey, jetzt kippt die anderen da oben, Alter. Und da kommt der Bauer. Ey, der Bauer! Hörst du es nicht? Soll ich mal die Bierflaschen drauf bleiben? Ah, das erledigt sich voll, ja. Ja, es ist so kalt, der braucht man schon, weil wir werden. Oh, scheiße, Mann, mir läuft die Soßen unter, Alter. Ja, das oh, voll, das ist wieder. Hast du noch Filme? Ja. Das schürt 10 Meter, Alter. Oh, wie findest du das Feuer? Ja, jetzt hat er. Die Mal, doppelt Meisterwerk. Ich halt der Kamine. Kamin halt, ja. Ah, fahren wir. Komm in die Flamme. Das hört eh gleich wieder auf, weil das Zeug brennt nicht lang. Ja, aber innen drin sind Scheidler mit Scheidler brennt auf. 2 Scheidler, nein. Hinten noch drinnen. Wir müssen glaube ich mal. Ey, aber Michi, pass auf, Mann! Und keine Vollbremsung! Immer dasselbe, glaube ich, von mir und von dem. Immer dasselbe. Ja, ich hab Ich sag immer, pass auf und keine Vollbremsung ist. Alter Schwede, ist das Hass. Ey, das war Hitze sehen, wirklich mal. Bleiben wir einmal durch den Winter gucken. Oh. Ey, wer geht freiwillig kurz in meiner Tasche und holt mir den Pullover, wo der drin ist? Warum? Ja, aber abwischen. Ey, mein Bimmel. Scott, du bist im Wild! Wo es dann Forschung macht, das liegt nicht scheiße von meinem Raum. Weil die so rau ist, was das gemacht. Ey, wo bist du denn für ein Pocketbike? eBay. Er hat genau Pocketbike. Ungefähr die Versandkosten 5 € oder so. Wir kein Gras kaufen. Ey, wir müssen so Straßen machen, weil das Ding Dobler, ich habe eine Frage. Ich habe Gras gekauft, aber die Gras war scheiße. Ich habe eine Frage an dich. Was ist denn ein 6-Kanal-Motor? Ein 6-Kanal-Motor. Was denn jetzt? Weil das hat irgendeiner das einzige Pocketbike mit einem 6-Kanal-Motor. Ja, aber das ist der Vierachse. Ja, Brody, wie viele 6 Kanäle? 4 Zylinder. Der hat aber nur einen und der hat irgendwie so Kanäle rein, so Ach Fugen. so. Ja, das sind diese Einstellanlagen. So, ja. Bringt das was? Weiß ich. Geht ab wie Sau, wenn die Kanäle poliert sind, dann geht's so bei einem Zweitakter müssen die Kanäle raus sein. Der hat das Ding, der hat halt beim Pocketbike nachgemacht. Kann ich dir Achso, mal, ja, dann hat er sie nicht poliert, dann ist gut. Aber kann ich dir mal das Video schicken von mal. die Cross, die hört sich irgendwie besser an. Die hört sich vielleicht besser an, aber. Die hat ja auch ein bisschen blubbert, ne? Du kannst ja den Auspuff, den kannst da nicht Sportlerheb, aber irgendwie kriegst du bestimmt zusammen. Sportauspuff. Aber die tauchen halt nichts. Ein 80er Vergaser, dann geht das Ding schon. Wieder, die tauchen halt nichts. Ne? 80er? Die Was geht oder? Da kostet. Sag mal, du zahlst. ist ein 12er drin, ich habe jetzt einen 16er in meiner. Sag mal, du zahlst 75 €. Davon sind 5 € die Versandkosten. Ja. Auf 50 Kubik langt eigentlich, wenn es dann 24er hat. Ein 24er? Ja.